Ich bin aus der Dadaer und trage an meinen Flüssen her. In des Jahrhunderts ersten Rettel stehe ich mit meinem Arbeitskittel. Die Karrieristen lachen weise, ich hätte nichts geschafft, nicht Preise. Noch ordnen zieren meine Akte und wenn mich auf das Elend packte, hab ich noch nicht ins Gras gebissen, nur ein paar Zähne sind verschlissen. Meine Heimat Dadaer, die gibt es lange schon nicht mehr. Doch ihr Geruch, der strenge Alte, der strömt mir noch aus jeder Falte. Ich rieche scharf wie ein Trabant, kein Schwein lebt mich im Sauerland. Ich bin zu faul und zu apathisch und werd nie richtig Demokratin. Ich hab mich mehrfach selbst gewendet, nur ein paar Zähne sind verblendet. Vom Elend aus der Dadaer senke ich sehr gern, das wär nicht schwer. Dann verdiente ich viel Geld und stimmt täglich in der Welt. Doch willst du mir nicht gelingen, Protestkopf vor mich einzubringen? Dann müsst ich ja mit Tante Frieda an jedem Montag zu Pegida. Ich hab ein störrisches Gewissen, nur ein paar Zähne sind verschlissen.